Die ganzen Balkons sind so da oben richtig hart verbrettert. Kannst kaum noch auf dem Balkon, weil hier alles zugewachsen ist. Es wurde auf jeden Fall mal eine Zeit lang richtig gut bewacht bzw. zugemacht hier, ne? Hier sind sogar noch Unterschriften. Alleine ist das eine ganz andere Hausnummer. Irgendwie riecht das so ein bisschen nach Hund. Creepy. Moin Leute, was geht und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Es wird heute ein bisschen anderes Video. Wir werden uns ein verlassenes Sanatorium, Kurhotel, Kurhaus anschauen. Also lasst euch überraschen. Und zwar bin ich tatsächlich ausnahmsweise mal alleine unterwegs und ja, mir ist aufgefallen, irgendwie, wenn man sich hier so alleine durchs Gebüsch bewegt und am Gebäude vorbei, nimmt man diese ganzen Geräusche komplett anders wahr. Und da musste ich an einen Kommentar denken, was mal jemand geschrieben hat. Und zwar, mach doch mal ein Video ohne Musik oder irgendwelche krasse Bearbeitung, sondern einfach mal mit diesen natürlichen Geräuschen, die auch wirklich in der Umgebung sind. Ja? Und ich finde heute an dem Tag hier ein bisschen Wind, ein bisschen Nieselregen und die Geräusche aus diesem alten Gebäude hinter mir. Ja, es gibt schon echt eine mystische Stimmung. Und ich würde sagen, in dem Sinne schauen wir uns das Ganze jetzt einfach mal an. Heute, wie gesagt, ohne irgendwelchen besonderen Schnickschnack, sondern wirklich so real es geht, sage ich mal, dran an dem Lost Place hier. Kleiner Tipp übrigens von mir vorweg, Video mit Kopfhörern gucken. Ich denke mal, da kriegt man die ganzen Nebengeräusche und sowas am besten mit. Ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber da ist irgendwie sowas wie eine Art Anmeldung, wa? Ja, wir haben hier wie gesagt das ehemalige Kurhotel. Sieht doch schon ziemlich heruntergekommen aus. Auf jedem Balkon wächst da schon so ein Baum raus, Scheiben eingeschlagen, Graffiti. Vielleicht hört man da hinten so ein kleines bisschen die Straße. Ansonsten ist hier nicht wirklich viel. Und da vorne ist, glaube ich, der Haupteingang. Auch irgendwie ein bisschen gruselig, ne? Die ganzen Balkons sind so da oben richtig hart verbrettert. Also nicht irgendwie nur ein Brett zugemacht, sondern komplett mit mehreren Brettern hier zugenagelt. Als hätte man da einfach so die Reste genommen, die Tische, die da drin liegen, die Stühle, die Türen und so und da einfach mit alles zugemacht. Ich bezweifle ja, dass da noch irgendwie was drin steht, Leute. Geschweige denn, dass hier überhaupt noch irgendwie eine Scheibe heile ist. Aber naja, wir schauen mal. Da vorne geht auf jeden Fall schon mal ein langer Gang lang. Da geht's nach oben. Aber wir gucken erstmal so ein bisschen hier unten, was sich hier so verbirgt. Ein Kamin. Und das könnte mal vielleicht Restaurant gewesen sein, oder? Guckt euch das mal an hier. Kannst kaum noch auf dem Balkon, weil hier alles zugewachsen ist. Leute, das ist eine Matratze. Alter, ich dachte gerade, das ist Erde und wollte hier drüber steigen. Guckt euch das mal an. Guck mal, hier liegt noch so eine alte Eiskarte bei der Küche.
Auf jeden Fall Europreise. Alter, das waren noch Preise, doch. Heutzutage ist ja überall das Doppelte. Aber ein Datum leider nicht. Hier noch eine Speisekarte, beziehungsweise eine Seite davon. Eisbecher. Also eins steht jetzt schon fest. Ich weiß nicht, wie es zum Zuschauen ist, aber allein hier durchzulaufen, ist was ganz anderes. Also, ich kann nicht dazu sagen, ne? Zu dritt, viert oder was, oder allein schon zu zweit. Wären wir hier jetzt einmal eben durchgelaufen, hätten gesagt, sieht jetzt nicht mehr so pralle aus, hauen wir wieder ab, fahren weiter. Aber alleine ist das eine ganz andere Hausnummer. Hier ist noch so ein riesiger Essensraum oder so. Oben hängen noch ein paar Lampen runter von der Decke. Hier hinten auch riesige Glasfront. Alles schon eingewachsen. Inventar liegt draußen. Da sind noch Balkone. Das ist zwar nicht aus dem Ort hier, wo wir gerade sind, so viel kann ich sagen, aber hier steht was von 2010. Gut, da muss ich sagen, hätte ich gedacht, das steht länger leer. Ja, wenn man mal überlegt, etwas mehr als 10 Jahre jetzt. Und es sieht so aus. Puh. Das wurde auf jeden Fall mal eine Zeit lang richtig gut bewacht bzw. zugemacht hier, ne? Da sind ja ganze Bänke hintergeklemmt. Hier alles nebengestellt. Aber gut, das haben sie irgendwann vermutlich auch aufgegeben. Wenn man sich das so anguckt. Was ist das hier noch? Guck mal, 3.2. steht drauf, aber keine Jahreszahl. Kurmittel. Und hier sind sogar noch Unterschriften. Schwefelmoor, Voll- und Halbbad, Moorpackung, Fangopackung. Hier sind diese ganzen Behandlungen drauf ausgezeichnet. Ach, das ist ein Kurausweis. Guck mal an. Von 2010. Herr, steht sogar noch ein Name drauf. Geboren 18.03.48. Ich finde, man merkt sofort, und das ist der riesige Unterschied zu sonst, wenn man mit mehreren Leuten ist, dass man hier viel angespannter ist. Dass man seine Sinne benutzt, dass man bei jedem Knacken genauer hinhört, beziehungsweise Geräusche wahrnimmt auch, die man sonst wahrscheinlich überhaupt nicht mal wahrgenommen hätte. Ansonsten hat man gar nicht diesen Pegel, diese geringe Lautstärke, die erreicht man sonst gar nicht. Und jetzt einfach mal horchen. Ich meine, das Holz knackt von diesem alten Ding, Scherben oder irgendwelches Papier, was sich durch den Wind bewegt. Creepy. Oh, hier pfeift ein richtiger Wind durch. Hier halt überall die Fensterscheiben zerschlagen sind, ne? Oh, ist das creepy. Draußen noch so ein leichter Nieselregen. Richtig düster hier auch irgendwie jetzt gerade. Spinte, umkleiden. Okay. Das Schwimmbad. Da unten liegt auf jeden Fall noch so eine komplette Massageliege drin. So umkleiden und so finde ich ja immer creepy, ne? Schreibt an der Stelle auf jeden Fall mal in die Kommentare, was ihr von dieser Videoidee hier haltet. Einfach mal zwischendurch so ein Video ohne irgendwie Musik großartig drüber zu legen. Oder feiert ihr das eher mit Musik und so weiter? Wenn man hier mal rausguckt, ne? Gar nicht mal so klein. Hier der ganze Gebäudeteil und da drüben ist auch noch mal ein kleines Nebengebäude. Und da unten, das ist der Eingangsbereich, wo wir durch sind. Alter, das sieht ja schon wieder so ein bisschen
The Last of Us mäßig aus, oder? Die Decke, wie die da runterkommt. Die Lampen. Okay, hier sind auf jeden Fall überall Patientenzimmer. Was ist hier denn los? Okay. Hier stehen einfach mal gefühlt alle Schränke und Matratzen von allen Zimmern drin. Irgendwie riecht das so ein bisschen nach Hund. Alter Leute, was ist hier denn passiert? Warum auch immer steht da so ein Eimer, der hier Wasser auffängt von oben. Schauen wir nochmal vorsichtig eine Etage weiter hoch. Wobei ich dem Ganzen hier oben nicht mehr so ganz traue. Aber guckt euch das mal an hier. Es war bestimmt mal richtig schön. Mit dieser Fensterfront hier. Da unten die Balkone. Innenhof. Jetzt eher Wald. Ah, auch alles Hotelzimmer hier. Also das ist mal wieder so ein Ort, muss ich sagen, wo es mir extrem schwer fällt, hier irgendwie was wieder zu erkennen von damals. Man kann erahnen, dass hier ein Café war und so weiter und so fort und da mal Stühle standen draußen. Ne? Aber ja, man kann es wie gesagt nur noch erahnen. In dem Sinne würde ich sagen, war es doch schon wieder mit dem Video, Leute. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da und schreibt gerne mal in die Kommentare, was ihr davon haltet. Seid ihr eher so der Fan mit Musik im Hintergrund, so ein bisschen spannende, oder einfach den Ort so zeigen, wie man ihn hier quasi beim Durchgehen auch wahrnimmt. Für mich war es auf jeden Fall mal eine ganz neue Erfahrung und ja, ich fand es ganz interessant, einfach mal so zu horchen, was nimmt man für Geräusche wahr. Man geht komplett anders an die ganze Sache heran, wenn man das alleine macht. Nichtsdestotrotz würde ich es nicht empfehlen, sowas alleine zu machen, allein wegen Verletzungsrisiko und so weiter und so fort. Da ist man immer besser dran, wenn man zu zweit geht. So, in dem Sinne, Leute, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, haut rein.